Bertolt Brecht, die Ballade vom Baum und den Ästen. Und sie kamen in ihren Hemden von braunem Schötting daher, und Brot und Brotaufstrich war rar. Und sie fraßen mit unverschämten Reden die Töpfe leer, in denen schon fast nichts mehr war. Hier werden wir's recht toll treiben, sagten sie, mindestens 1000 Jahr. Gut, das sagen die Äste, aber der Baumstamm schweigt. Mehr her, sagen die Gäste, bis der Wirt die Rechnung zeigt. Und sie suchten sich dicke Posten, neue Schreibtische wurden bestellt, und sie fühlten sich gänzlich zu Haus. Sie fragten nicht nach Kosten, sie sahen nicht auf das Geld, sie waren aus dem Gröbsten heraus. Hier werden wir's recht toll treiben, sagten sie, hier können wir wundervoll bleiben, sagten sie, und sie zogen die Stiefel aus. Gut, das sagen die Äste, aber der Baumstamm schweigt. Mehr her, sagen die Gäste, bis der Wirt die Rechnung zeigt. Und sie schießen ihre Pistolen in jeden besseren Kopf, und sie kommen mindestens zu zweit. Und dann gehen sie 3 Mark abholen aus ihrem goldenen Topf. Jetzt waren sie endlich so weit. Der wird immer schön voll bleiben, sagten sie. Da können wir's lange toll treiben, sagten sie, bis ans Ende der Zeit. Schön, das sagen die Äste, aber der Baumstamm schweigt. Mehr her, sagen die Gäste, bis der Wirt die Rechnung zeigt. Und ihr Anstreicher strich die Sprünge im Haus mit brauner Tünche zu, und sie schalteten alles gleich. Und wenn es nach ihnen ginge, dann wären wir auf Du und Du. Sie dachten, da springen wir gleich. Wir müssten es nur toll treiben, sagten sie, und bauen uns ein drittes Reich. Gut, das sagen die Äste, aber der Baumstamm schweigt. Mehr her, das sagen die Gäste, bis der Wirt die Rechnung zeigt.